Mein Name ist Perica Grazarevic, ich bin gelernter Jurist und Mitgründer von Contract Vault. Ich bin für alles zuständig, was irgendwo mit Recht zu tun hat. Das heisst eigentlich auch für die Vorlagen, für die Plattform, für das Compliance, im Prinzip für unsere ganze Struktur von der Firma, die wir haben. Ja, das ist es. Ja, mein Name ist Gordon Mickel, ich bin Informatiker, bin zuständig für den ganzen technischen Teil von der Contract Vault. Das heisst, die Plattformentwicklung selber, die ganze Planung von dem und auch Marketing. Also während er den rechtlichen Teil übernimmt, übernehme ich den technischen Teil und das ist quasi auch so die Quintessenz von Contract Vault selber. Also wir entwickeln eine Plattform, auf der man alles rund um Verträge machen kann. Sagt das die Vertragserstellung, sagt das die Einbindung vom eigenen Business, das man macht, das Marketing von Rechtsdienstleistungen, die Vertragserstellung durch Private und dann die schöne neue Welt der Smart Contracts. Das heisst, wir können Verträge bei uns entwickeln, die smarte Klauseln drin haben. Wir können verknüpfen mit traditionellen Verträgen und die dann eben nutzen, um auch in dieser neuen Welt der Blockchain rechtssicher geschäften. Ja, Marketing ist für uns sehr wichtig. Unsere Firma macht ja Token Sale und das heisst auch, dass wir in relativ kurzer Zeit recht viele Leute erreichen müssen. Das ist vielleicht ein bisschen anders als jetzt ein klassisches Startup. Angefangen haben wir eigentlich wie jedes Startup, das heisst, wir zwei haben eigentlich fast alles selber gemacht. Sei es die Webseite, Mailchimp für Mailings, LinkedIn-Kampagnen, Twitter und so weiter und so fort. Und jetzt hat sich das langsam verändert. Wir haben einen Blogpost selber geschrieben und jetzt haben wir geändert und haben jetzt eine Marketingfirma angestellt, die das eigentlich für uns alles macht. Ich denke, am Anfang haben wir relativ klassisch angefangen. Wir haben die Webseite online geschaltet, wir haben Mailchimp verwendet für Newsletters, damit unsere interessierte Kunden einfach informiert können bleiben. Wir haben natürlich eine Facebook-Page, eine LinkedIn-Page, eine Twitter-Page und so weiter und so fort eingerichtet. Wir haben dort Hootsuite verwendet, damit das ganze Team darauf zugreifen kann. Jetzt ist es so, dass wir die Marketing-Efforts an einer Marketingfirma ja übergeben haben, wie vorher erwähnt. Und einfach damit wir uns auch auf unsere Stärke konzentrieren können, wie jetzt wirklich auch Business Development und auch Plattformentwicklung. Und ich glaube, die verwenden auch Tools, die ich schon gar nicht davon gehört habe. Also die verwenden, glaube ich, alles, was es dort noch gibt. Wir haben stark gemerkt, wir haben ein relativ komplexes Produkt oder eine komplexe Plattform. Wir haben sehr stark gemerkt, dass wenn man nicht gezielt Marketing macht, auf jetzt gewisse Target Audiences, funktioniert das nicht. Also wir haben jetzt einfach gesagt, okay, wir probieren die ganze Plattform zu erklären und einfach die Message einfach rausgeben. Dann bekommst du nicht so die Conversions, die du möchtest. Also du musst da schon sehr viel, oder wir haben das sehr viel mehr Targeted Marketing und Advertising machen in diesem Stil. Also was sich sehr bewährt hat, ist, wenn man vor Ort ist. Also wenn man mit Leuten schwätzen kann, wenn man an Konferenzen ist, wenn man selber einen Tag kann geben kann, an Meetups und eben auch im Publikum Leute hat, die zumindest rudimentär nachvollziehen können, was man macht. Man kommt dann einfach in ein Gespräch, sie teilen die Nachrichten auch mitnehmen, sie teilen, sie melden sich auch wieder und das ist schon extrem wertvoll. Also ich würde jedem empfehlen, schon viel früher sich nur auf das zu konzentrieren, wo man wirklich extrem gut drin ist. Also auf die Stärken, weshalb man eigentlich das Startup überhaupt macht. Und auch wenn es Geld kostet, würde ich beispielsweise Marketing so rasch wie möglich jemandem abgeben, der das übernehmen kann. Weil man sieht eigentlich, man denkt, man kann es, aber den Erfolg den sieht man im Prinzip erst im Nachhinein, nach einer Kampagne. Und dann ist schon so viel Zeit vorbeigegangen, wo man nicht zurückdrüllen kann, dass es extrem schwierig ist, das dann wieder gut zu machen. Also sicher sich auf das fokussieren, was man am besten kann. Also für mich ist ein guter Sidekick einer, wo man nicht zuerst mehr Zeit muss verwenden dafür, um ihn zu briefen, um ihn zu erklären, was überhaupt geht. Also wo schnell versteht, in welche Richtung dass man gehen möchte. Und ein guter Sidekick ist auch einer, der nicht probiert, noch wesentlich mehr oder andere Dienstleistungen anzubieten als die man will, sondern wirklich etwas Maßgeschneidertes macht und Bedürfnisse auch versteht und dann eben auch in der Lage ist, für verschiedene Budgets dann eben auch etwas Effizienz und zielgerichtetes zu machen. Also
die Welt vom Insurtech, also Versicherungen im Allgemeinen und Fintech, Finanzdienstleistungen, hat da die grosse breite Masse erkannt, dass es einen Optimierungsbedarf gibt und dass man den auch mit Hilfe der Blockchain kann bewerkstelligen kann. Und wir sind überzeugt, dass das genau auch für Verträge und eigentlich für alles rund um Verträge gilt. Und dass, darum denken wir, dass das der nächste Bereich ist, wo eine auch Optimierung erfahren wird. Also ich habe die Erfahrung gemacht, dass uns viele Leute fragen, warum machen wir jetzt die Plattform genau jetzt, warum jetzt in 2018. Und meine Antwort auf das ist immer, wir sind jetzt an einen Punkt gelangt, technologisch, sowohl wenn man die Verschmelzung von gewissen Technologien anschaut, wie Blockchain-Technologie, Machine Learning und so weiter, sind wir jetzt an einen Punkt gelangt, wo einfach enorm coole Sachen ermöglicht in diesem Bereich und darum machen wir